Im Teststand für Windenergieanlagen des Fraunhofer IWES in Bremerhaven können komplette Gondeln vom Prototypen bis zur Serienanlage bis zu einer Leistung von 7,5 Megawatt mechanisch und elektrisch getestet werden. Diese Tests liefern wichtige Informationen für den Entwicklungsprozess. Die gute Anbindung über den See- und Landweg ermöglicht einen schnellen Transfer ins Testzentrum. Mit den vorhandenen Hafenkränen können die Gondeln auf spezielle Schwertransporter geladen werden, die die 500 Meter bis zur Testhalle zügig und kostengünstig zurücklegen. Nach der technischen Vorbereitung der Gondel für den Test wird sie in die Prüfhalle gefahren und an den Prüfstand gekoppelt. Der Teststand ist so ausgelegt, dass sowohl Onshore- als auch Offshore-Windenergieanlagen mit unterschiedlichen Antriebskonzepten geprüft werden können. Mit der mechanischen Krafteinleitung des sogenannten virtuellen Rotors können über Hydraulikzylinder statische und dynamische Kräfte auf die Turbine ausgeübt werden, wie sie im realen Anlagenbetrieb durch Windlasten auf die Rotorblätter entstehen. Der Hauptantrieb simuliert das Drehmoment des Rotors bei maximal 25 Umdrehungen pro Minute. Die hochdynamische Regelung und hohe Steifigkeit dieses Antriebes ermöglichen eine kontrollierte Lasteinleitung bis zu einer Grenzfrequenz von ca. 15 Hertz. Für die elektrische Prüfung wird ein künstliches Mittelspannungsnetz mit bis zu 36.000 Volt erzeugt, das kurzzeitig die Leistungsfähigkeit eines kleinen Gaskraftwerkes mit 40 Millionen Watt erreicht. So können beliebig häufig und mit hoher Dynamik zum Beispiel elektrische Spannungseinbrüche nachgebildet werden. Dabei werden die Zeitverläufe der Netzspannungen und der Netzfrequenz in Echtzeit von der Bedienwarte aus vorgegeben und überwacht. Im Gondelprüfstand des unabhängigen Forschungsinstituts Fraunhofer-Iwes lassen sich Prüfungen nach IEC-Normen unter definierten und reproduzierbaren Bedingungen durchführen. Die Ergebnisse dienen der Optimierung der Konstruktion und der Beschleunigung des Zertifizierungsprozesses.